VfL Osebrück vor der Name der Einfuhrlebestiköbinikin von 1899 gegründet, 17.4.1899 Trikotfarben lila-weiß Nils Kübner Lorenz Beckemeyer Philipp Kühn David Buschholz Lukas Goganik Konstantin Inkel Bastiam Jani Just van Akanekin Thomas Kühnert Adam Zusak Maurike Krab Evin Wolze Felix Agu Simon Hauborg Manuel Farrona Pulido Moritz Heikier Ulrich Dapert Hofer Andre Annas Osehin Niko Tranosviski David Blacha Sven Köhler Sebastian Glas Ajan Hein Niklas Schmidt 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 Markus Alvranes Ein Tine Amen Tito Mark Heider Gevin Phrasen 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 Kha Daniel Deone Mar Merlin Plotzin Tim Danik Rolf Meyer Das war VfL Oserbrück Uhrzeit Lä荣 2.30 Uhr 2 Uhr 30 0 0 0 0 0 0